Sie haben völlig recht, Herr Dr. Friedland. Ich lehne Sie ja auch immer die Apotheken-Zeitschrift. Und da stehen nämlich drin, man soll auch immer viel Bio essen. Ja, in der Tat, ja. Aber wissen Sie, Herr Dr. Friedland, wir sind ja hier in Schwarzwald, nicht wahr? Ja. Ich esse so gern Schwarzwälder Kirschtorte. Mögen Sie die auch so gern? Ja, gibt es denn hier welche? Wo denken Sie denn hin? Da sind doch zu viele Kalorien drin, das schadet meiner Therapie. Hallo? Über Sie mit dem Gerede, ich habe ja Besseres zu tun. Komm. Keine Spaß. Darf ich Ihnen noch mal etwas fragen? Raus damit. Möchten Sie mein Kurschatten sein? St. Santa Maria, nachts an meinen schnirrweißen Stränden, will dich für die Jugend in den Händen, will ich nur, dass man keinen Abend kennt. Sie war ein Kind der Sonne, ist schön wie ein erwachender Rollen. Und im Kanalisationsdezernat, weil Sie ein Rohr nicht schinken können. Ein Rohr nicht schinken. Sebastian, ich glaube Ihnen kein Wort. Sie sind verheiratet, Sie haben hier etwas verschrieben. Eine Gemeinheit ist das. Beruhigen Sie sich, denken Sie doch an Ihren Nerven. Ich werde mich überhaupt nicht beruhigen. Ich muss, ich muss aufs Telefon, ich muss. Ja, wo sind wir dann? Lassen Sie mich doch in Ruhe! Herzlichen Tag Moltes, damals in Ruhe! Und wo ich geh und steh, Ja, ich weiß, Sie sind der neue Manager, aber wir sind ja ein Kurhotter und kein Vergnügenspark. Was ist passiert? Das Hotel wird umgebaut? Ja, wir sind von einem amerikanischen Unternehmen aufgekauft worden. Das war Mr. Serne. Ha, das war endlich gut in Deutschland. Es war ja auch Zeit, dass hier endlich was geschieht. Ja, allerdings. Verrückte Ideen. Er hat aus dem Zentrallager in Amsterdam Spielautomaten bestellt. Oh, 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 oh. Und die werden gerade aufgestellt, am Empfang, in Cafeteria, auf den Toiletten. Jetzt kommen die Leute, die gar nicht schon in der Toiletten weg. Stimmt. Renate! Zu bestem. Wir werden heute in den Spielautomaten, können wir spielen. Aber das ist ein Spaß. Weiß hier zum Abschied, nur einmal liegen denn. Good night, good night, good night. Schön war das Märchen, nun ist das zu Ende. Good night, good night, good night. ì. Good night.